Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Ja, wir sind da mit unserem Taxi und mit dem Taxifahrgast unterwegs. Ich werde eigentlich nur irgendwo herfahren, aber er schreit mich die ganze Zeit an. Nein, Spaß. Ja, wir sind da immer noch unterwegs in Liberty City. Wir haben in der letzten Folge relativ gefailt, sage ich jetzt mal. Warte, wir lassen den mal raus, da, weil sonst steht mir die ganze Hütte voll. Wir haben ja ein bisschen gefailt in der letzten Folge. Das Problem war halt eben, ich bin nicht mit dem Lift raufgefahren und vom Dach runter gesnipert, sondern habe einfach von unten rumgeballert und das ist ein bisschen falsch gewesen, sage ich jetzt einmal. Ja, haben wir halt gerade Schmier bekommen, das ist halt relativ dumm gewesen. So, also wir gehen mal neue Kleider posten, weil wir müssen ja eh noch warten. Welcome to the world of Perseus. Gott, ey. Wir müssen ja jetzt eh noch schnell warten, bis wir da an das Date können. Oh, ups, nein, ich will nicht den Anzug kaufen, der steht dem Nico gar nicht. Was haben wir da hinten? Läuft der mir nachher? Die Schuhe passen überhaupt nicht. Er läuft. Es steht dort hinten. Dear oh dear, we have a fashion felony on our hands. Schnauze, Alter, laber mich nicht voll. Ah, ich drücke immer den falschen Knopf. Belasten. Ja, komm, ich kauf da keinen. Ich gehe raus da. Ciao, Mann. Thanks for shopping at Perseus. Ich hab gar nicht gekauft, aber okay. Was haben wir da für einen Laden? Ist auch wieder so ein Perseus. Russischer Laden. Gibt's mal. Ah, da ist auch noch einer. Was ist da? Modo. Da gehen wir mal da her. Ich werde mal noch andere Kleider kaufen. Da machen wir jetzt in dieser Folge. Wir kaufen andere Kleider und treffen uns dann nachher mit dem anderen Dude noch. Aber Liberty City ist schon recht düster und grau und so. Echt. Also das ist schon, Los Santos ist das schon viel geiler gemacht als Liberty City, muss man schon sagen. Meiner Meinung nach. Könnt ihr mal eure Meinung in die Kommentare schreiben, was ihr so von Liberty City haltet, aber ich find's nicht so geil. Also ich hoffe auch, dass das nächste GTA, also GTA 6, da ist ja noch immer noch nicht gross angekündigt worden, also Stand 23.06.2021. Ist ja, ich hoffe nicht, dass es in Liberty City wieder spielt. Hätte ich Anschiss. Hey, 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 take it outside, all right? Sorry, ich wollte nicht schiessen oder so etwas. Da geht's irgendwie die Whoa, dude. Were you in a bingo explosion or something? Alter, was labert der? Da hat's irgendwie die gleichen Kleider wie die am russischen Laden. Das ist dann, irgendwie steht, im Nico steht überhaupt nichts an Kleidern. Oder sollen wir da schauen? Da? Nein, der Pulli legt mich sicher nicht an, weil wir da noch. Das ist auch so ein komischer Pulli. Das ist irgendwie ein Hemd, hä? Das ist auch ein Pulli, ein komischer. Das sieht auch komisch aus da. Ich glaub, ich kaufe da das da. Ja, ich weiss, das Treffen. Da mal. Gehen wir jetzt grad dorthin. Oh, 200 Dollar! Nice, that's gonna get you noticed, bro. Schnauze, sag mal nicht Bro. Sag mal nicht Bro, Bro. Und die Hosen sehen genau gleich aus. He? Ah Mann, ich drücke immer Escape zum rausgehen. Dann legen wir die Jeans an. Da. Ja, komm, das passt. Und andere Schuhe. Andere Schuhe. Ein bisschen Gas geben. Cousin, it is your cousin. Nein, ich kann jetzt nicht Dart spielen. I cannot play darts with you right now. Schnauze, Roman, Mann. Ja, interessiert mich nicht. Roman, der Roman läutet dann an, wenn's grad gar nicht passt, Mann. Ja, komm, wir kaufen die Schuhe. Got the same thing at home myself. Ja, schön für dich. Also gut, wir müssen jetzt schnell, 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 schnell zu dem Date. Wo müssen wir da her? Da her? Oh, hoffentlich lenkt das von der Zeit. Was haben wir für Zeit? Da wird hure knapp. 1,5 Minuten habe ich dort bis raus, also Zeit. Okay, geh, Schupi. Vielleicht muss ich ein bisschen rumhupen, darum. Hoffentlich ist das Taxi genug schnell. You fool! Oh, schnell, schnell, schnell. Da wird hure knapp werden, glaube ich. Ja, wenn ich gewusst hatte, dass das Date auf dieser Insel ist, ich hab gehofft, dass es auch da ist, aber gut, das ist schon eine alte Mission, ist eigentlich klar gewesen. Ja. Nein! What the fuck? Okay, noch eine Minute Zeit. Schneller. Alter, das Auto hat ja auch keine Kraft da. Wow! Der hat einfach überlenken. Scheiße, ich muss runter! Bye! Fuck, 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 fuck. Would you hurry the hell up? Come on! Screw this shit. Now he calls that crash into your Ja, ich bin fast da, ich bin schon da, ich bin schon da. Ja, es langt, es langt, es langt. Wir sind safe da. Sollte safe lange. Oh! Nein! Du Wichser! Dann können wir gleich zu Fuß. If I smoked any more, I wouldn't have time to eat. Sieh dich nach ihm um. Okay, oh, wir haben es geschafft. Holy shit, zum Glück. Wo ist er? Der da. Oh mein Gott. Hey, are you my date? Thank God. You never know who's going to turn up when you've met someone online. Yeah, all sorts of sickos can use the internet. You have to be careful. I'm Nico. So, Nico, what do you do? I do a lot of things. What's your job? Wir lassen sie mal schnell ein bisschen reden. Everyone's talking about this job guy. I haven't met him and I don't want to. Na komm, scheiß Do you drauf. want to go already? I'm not that easy, sweetie. You're packing heat? That makes Oh! Oh! Der ballert einfach noch einen. Gib mir das Geld, Lady. Sie gibt einfach kein Geld. Oh! Oh mein Gott! Hold to me. How is your? This is the part where we kill you, asshole. Hey! Ich kann. Ah, ich hab's, glaub ich, nicht geschafft. Mann, woher kann ich wissen, dass sie zwei mit einer Flinte kommen? Oh Mann, ey. Aber ich hab's geschafft, oder? Ja, es geschafft. Okay, gut, dann haben wir die Mission auch geschafft. Also zwei Folgen hintereinander einfach gestorben. Ja, das war's mit dieser Folge von GTA 4. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und dann sehen wir uns dann einfach im nächsten Part wieder. Im nächsten Part, würde ich mal sagen, machen wir dann eine andere Mission. Wir haben ja drei verschiedene Missionen jetzt noch. Und mal schauen, was sonst noch passiert. Und ja, bis dann, sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.